Mesdames et Messieurs, chers amis, cher Wolfgang, le moment est venu de te décerner le prix du mérite PPE 2019. Avec ce prix qui récompense des personnes ayant contribué de manière exceptionnelle à la promotion du PPE, de ses valeurs, de ses principes, nous souhaitons aujourd'hui rendre hommage à un des hommes politiques les plus expérimentés de notre famille. Le président du Bundestag, ancien président de la CDU et plusieurs fois ministre, mon cher ami Wolfgang Schäuble. Dévoué à notre famille politique depuis son enfance, lorsque son père et son frère aîné, il collait affiches de campagne pour la CDU. Il est rentré au Bundestag en 1972 et ne l'a jamais quitté depuis. Ministre de l'Intérieur lors de la chute du mur, il est avec Helmut Kohl le principal artisan de la réunification allemande. C'est d'ailleurs lui qui a négocié et signé le Einigungsvertrag. Tout comme le chancelier, il savait que cela devait aller de pair avec la poursuite de l'intégration européenne et que le moteur de cette intégration devrait être le couple franco-allemand. Originaire de la région de la Forêt-Noire, à 2 pas de mon Alsace, il a toujours fortement cru en l'amitié entre nos deux pays. Plus tard, lorsqu'il a quitté le ministère des Finances, après 8 ans passés à sa tête, le budget allemand était plus sain et solide que jamais auparavant. Il avait même pensé au futur en prévoyant l'augmentation nécessaire pour lancer une véritable défense européenne. Lieber Wolfgang, die EVP und die Europäische Union haben Ihnen viel zu verdanken. Sie haben mit meinem Vorgänger, dem Vorsitzenden Wilfried Martens, im Jahre 2002 auf dem Kongress in Estoril ein Dokument zur Verfassung für ein starkes Europa vorgestellt. Dies war ein visionärer Text, in dem wichtige Reformen befürwortet wurden, um Europa demokratischer und volksnaher zu machen. Dieser Text hat uns auch ermöglicht, beim Konvent der Zukunft Europa eine starke Position zu vertreten. Einige Jahre später hat dies dann zum Verfahren des Spitzenkandidaten geführt. Dann kam die Krise des Euro. Unpopulär und schwierige Entscheidungen waren nötig, um das Feuer zu löschen, welches das europäische Fundament zur Asche hätte verbrennen können. Wir hätten keinen besseren Feuerwehrmann finden können als Sie, mein lieber Freund, der bereit war, das Nötige zu tun, um die gemeinsame Währung und die Zukunft Europas und seiner Bürger zu verteidigen, auch wenn es mit dem Preis kam, an Popularität einzubüßen. Das ist auch die Verantwortung der EVP. Angesichts der Krise haben wir dann endlich den Mut gefunden, die tiefgreifende Reformen des Euroraumes, welche Sie auf Aufwand und befürwortet hatten, einzuführen. Aber gerade heute, wo ich am internationalen Himmel wieder bedrohliche Wolken sammeln, dürfen wir Ihre Lektion nicht vergessen. Wir müssen uns jetzt für die nächste Krise vorbereiten. Cher Wolfgang, je suis heureux de pouvoir compter parmi mes amis un grand Européen comme toi, fidèle à nos valeurs, chrétiennes démocrates, à notre famille politique et au projet européen, un ardent défenseur de l'intégration économique et politique de l'Europe, d'un commerce libre mais fondé sur des règles et d'une politique économique clairvoyante qui ne pèse pas sur les futures générations, je suis donc très honoré de te remettre personnellement le prix du mérite PPE 2019, une statue de l'artiste belge Annie Desmet qui symbolise par son minimalisme l'essence de l'esprit humain. Félicitations à toi. Et maintenant, je te passe la parole. La statue est à côté de toi. Lieber Josef Daul, liebe Freunde der Europäischen
Ich bin aufgewachsen in einer Zeit, in der mein Land allmählich wieder dank der Freundschaft und des Vertrauens unserer Nachbarn und Freunde in Europa in die Völkergemeinschaft zurückkehren konnte. Ich war in der vergangenen Woche eingeladen vom Europäischen Parlament aus Anlass der 30-jährigen Wiederkehr des Falls der Mauer in Berlin an einer Zeremonie im Parlament teilzunehmen. Liebe Freunde, vor 30 Jahren ist der eiserne Vorhang, der seit dem Zweiten Weltkrieg Europa geteilt hat, gefallen. Und Deutschland hat seine Wiedervereinigung erhalten. Und Deutschland konnte seine Wiedervereinigung nur erhalten, weil Europa seine Teilung überwunden hat. Ohne den Willen der Europäer zusammenzugehören, wäre mein Land niemals in Freiheit wiedervereint worden. Und das alles verdanken wir der Tatsache, dass wir in der Europäischen Volkspartei uns seit vielen Jahren in allen europäischen Ländern für die Prinzipien von Demokratie, Rechtsstaat, sozialer Marktwirtschaft, von Freiheit und Sicherheit, von sozialem Ausgleich und ökologischer Nachhaltigkeit eingesetzt haben, so wie es Joseph Daul gerade in seinem großen Rechenschaftsbericht noch einmal die Politik der Europäischen Volkspartei dargelegt hat. Liebe Freunde, heute ist unser Modell unter doppeltem Druck. Von innen heraus werden wir in allen Demokratien Europas von Extremisten und Populisten von links und rechts bedroht. Und wir müssen darum kämpfen, dass wir die Unterstützung der großen Mehrzahl unserer Bürgerinnen und Bürger für Demokratie und Rechtsstaatlichkeit und ökologische und soziale Nachhaltigkeit immer wieder neu erkämpfen. Und von außen sind wir unter dem Druck, dass durch die grundlegenden Veränderungen in der Welt der Globalisierung und Digitalisierung Europa in der Gefahr sein könnte, irrelevant zu werden. Aber wenn wir Europäer für die Werte von Demokratie, Rechtsstaatlichkeit, sozialer Marktwirtschaft und ökologischer Nachhaltigkeit auch in Zukunft einstehen wollen, dann müssen wir es gemeinsam tun. Und wenn wir es als Europäer nicht tun, wird es niemand in der Welt erfolgreich tun. Deswegen ist es unsere europäische Aufgabe für die Welt im 21. Jahrhundert, eine starke europäische Volkspartei und für eine starke Vertretung unserer Werte in Europa und in der Welt zu gewährleisten. Das können wir nur gemeinsam. Und dafür ist die gemeinsame Sache und die gemeinsame Verantwortung wichtiger als jeder Einzelne. Keiner hat das mehr uns vorgelebt als Joseph Daul in den Jahren als Vorsitzender der Fraktion im Europäischen Parlament und als Vorsitzender unserer Europäischen Volkspartei. Und deswegen bin ich besonders glücklich, dass ich heute bei seinem letzten Kongress als Vorsitzender der Europäischen Volkspartei diese Ehrung erhalten darf. Lieber Joseph, ich bin stolz darauf und dankbar, dass ich dein Freund sein darf, seit vielen Jahren. Am vergangenen Sonntag war ich in Prag eingeladen, aus Anlass des 30. Jahrestags der Samtenen Revolution zu sprechen. Und dabei habe ich daran erinnert, dass damals gesagt wurde von der Bürgerbewegung: Wer, wenn nicht wir? Und wann, wenn nicht jetzt? Liebe Freunde, in dieser Welt des Jahres 2019 mit all den Krisen und den großen Herausforderungen müssen wir als Europäische Volkspartei uns immer wieder sagen: Wer, wenn nicht wir? Und wann, wenn nicht jetzt? Ich wünsche der Europäischen Volkspartei eine gute Zukunft. Herzlichen Dank. Jetzt macht er weiter. Danke, danke. So, okay. Danke sehr.